Auf der betroffenen Seite rechte Maustaste, Seitenquelltext anzeigen, dann Steuerung F, Ctrl F, Google eingeben und man findet schon die Zugriffe auf die Fonts von Google. In WordPress als WP-Admin einsteigen, auf Plugins gehen, Plugins installieren, hier Clearfy eingeben, da kommt das Plugin schon, Clearfy Cache WordPress, jetzt installieren. Aktivieren. Könnte sein, dass da ein Wizard kommt. Wollen wir nicht. Ich gehe auf Plugins. Aktivieren die automatische Aktualisierung. Gehen auf Settings. Gehen auf Leistung. Und hier haben wir schon Google. Deaktiviere Google Fonts. Ich deaktiviere auch Google Maps und die anderen stelle ich auch auf On. Bei Bedarf kann man auch die anderen On stellen. Ich habe auf meiner Seite das hier auch auf On gestellt. Und hier gibt es noch weitere Einstellungen, stelle ich auch auf On. Das letzte geht nicht immer. Kommt auf eine auf die Version ein. Mach Save. Melde mich ab. Erneuere die Seite. Rechte Maustaste. Quelltext anzeigen. Find. Es gibt kein Google mehr. Kein Zugriff auf Google. Das war's.